Hi Leute, ich mache gerade ein Video. Ja, das ist ein bisschen so matschig. Und zwar ein Slime-Video. Ich habe schon den Slime. Ein kleiner, ich zeige euch hier. Also in den ist noch ein grüner reingemischt worden. Das Slime ist mit hineingegangen. Ein grünes Slime. So ist es dann geworden. Ja, und dann habe ich hier noch einen grünen. Hier durchsticken, das ist ein bisschen so Schmutzen dran. Hier noch ein grüner. Ein lila, das ist richtig toll. Das ist richtig toll. Diesen, der ist ja quasi. Den kann man nicht mehr strecken. Der reißt. Und hier den Hosen reißt jetzt auch irgendwie. Aber der hier nicht. Und der auch nicht. Der reißt nur ein bisschen. Hier nur wenig Kleber, ich habe kein Kleber mehr. So der Aktivator, das ist richtig, das Leib ist so. So. Das heißt fertig anscheinend. Also der fertige Slime. Der Slime ist noch nicht fertig. Der klebt zwar. Der muss ja auch ein bisschen kleben. Das ist richtig, richtig toll, Leute. Also ich poste mal nicht auf Instagram, aber nicht so oft, weil ich nicht oft auf Instagram bin. Hier ist der Slime. Aber schaut mal, wie das aussieht. Ich tue mal auf den Teller. Ich kurz mal was ausprobieren. Hier ist der lila, ne? Und der hier. Also ich habe einmal einen TikTok. Mami? Eine Sekunde. Seit Jahren wollte ich Können wir besser sehen? Ja.
das Licht an. Ne per niente, non è che le due, ma ti stai altre cose non l'inco. Nächstes Slime. Also ein TikToker hatte so einen kleinen Mini-Slime. Wisst ihr, er hatte immer den hochgezogen. Den die ganze Zeit. Und der war so riesig. Ich bekomme es nicht mal hier. Ja, ich bekomme es nicht mal hier. Ich bekomme es gar nicht hier. Aua. Na, ich probiere mal was nochmal. So. Ich mache immer so, dann ziehst du runter. Seht ihr? Immer weiter so, weiter. Wow. Dreckig. Und so spät, er ist schon dreckig. Warte mal, dieses Ding nicht, dass der nicht reißt. Dass der reißt. Ja, das ist Lies. Was macht die grüne und die orange, wenn ich diese mal tue? Ich probiere mal nochmal. Doch noch mal ein bisschen. Den ersten habe ich noch da. Ihr müsst immer festdrücken, dass da immer was rauskommt. Das habe ich nicht. Ich tue dieses Ding nie mal neu. Probier mal nur jetzt durchsichtigen mit Kugeln. Das Ding macht nur ein bisschen gefährlich. Oh, Alter, nur Kugeln. Wenn ihr immer ganz fest drückt, da kommt immer was. Immer. Seht ihr, die Flasche war leer, aber wenn ihr so macht, ja, kommt einfach was raus. Seht ihr? Ist rausgeflogen. So, hab schon genug reingetan, viel später. Okay. Ist ein bisschen so. Ja, sag ich doch, der wird ein bisschen nur gefärbt. Habe ich
Küche ein bisschen aktiver. Zu Hause zu viel reingetan. Ich tue es in die Millimeter Ding rein. Super, der ist schon fertig. Der wird immer fix und fertig. Immer schnell, fix, fertig. Immer in 3, 2 Minuten oder 4, 5 Minuten. Ich brauche immer nur 2 Minuten, damit es dann immer fertig ist. Ist richtig toll mit den Kugeln. Ist ein toller Slime. Forever. Kennt ihr Englisch? Ich kenne nur manche Wörter, nicht alle. Ich habe immer nur mein Gesicht nicht da. Ich stehe immer. Ich stehe fast immer beim Kunst machen, beim Video machen. Immer wieder passiert das. Immer. Das hier. Das klebt immer dran. Irgendwie soll es nicht dran kleben. Soll eigentlich was Cooles machen, aber macht nicht. Es ist einfach zu langweilig, wenn man. Das habe ich zum Weihnachten bekommen. Gestern, weil ich war ja in Deutschland. Ich bin jetzt quasi wieder in Deutschland. Ja, man sieht, ich bin einfach wieder in Deutschland. Eigentlich bei meiner Oma in Deutschland. Ich muss mal sagen, bei meiner Oma. Und meine Mama kocht bei der Oma eine Suppe. Ich zeige Ihnen gleich. Die ist richtig lecker, aber wird anscheinend noch ein bisschen zu schreiben. Schaut, immer gestern gemacht worden ist, reißt immer wieder. Schaut die restlichen Rissen an. Eigentlich habe ich zu viele Dinge reingemacht. Noch. Okay, da ist noch. Ja, ist noch viel mehr, Alter. Wenn ihr alle das so macht mit dem Holzstab. Das ist jetzt alles anscheinend. So, jetzt nehme ich die zweite. Oh, ich habe vergessen, dass nur noch was drin ist. Ich bin so dumm. Ich bin so dumm. Okay, da kommt fast alles raus. Bei der anderen. Löffel. Weil der Holzstab fast ganz roh ist.
warten. Nehmt einfach Snacks oder so, weil das Video wird noch ein bisschen länger dauern. Ich kann schon vorhin sagen. Digga, nur so ein Ministück gerade gemacht. Was soll das hier? Digga, was soll das? Digga, ich habe jetzt hier an den Löffel-Dingern. Alter, der ist so klein, Alter. Der wie für meine Babynichte. Aber meine Nichte ja. Mann, ich hasse dieses Lied. Banane, lecker. Jetzt sagt sie, was ist drin. Aber ist nicht zum Trinken oder zum Essen. Ja, Leute, das war's. Also, bis nächstes Mal. Fitte, bye.